Guten Morgen, liebe Leute. Ein Vorgeschmack auf die Atacama, wobei wir sind in der Atacama. Wir fahren jetzt einfach mal geradeaus bis zum Horizont. Wir haben Wasser dabei, faszinierend. 2 Autos auf 150 Kilometer. Unglaublich viel Verkehr mitten durch die Atacama. Wir sind in der Atacama. Wir haben jetzt eine Schlaufe gemacht von Vallenar runter an die Küste, dann wieder hoch nach Copiapó und jetzt gehen wir da quer durch Richtung Chañaral. Ist schon fantastisch. Auch das ist wieder eine Minengegend, wobei ich keine Ahnung habe, was hier abgebaut wird. Habe ich aber eigentlich nie. Die nächsten Minuten überlasse ich euch nun den Zen-Meistern Mr. Benfru und Dr. Traktor. Faszinierend! Viele Kilometer weiter, über 150 weiter. Wir hatten in Chañaral übernachtet, sind heute Morgen bei Nebel durch den Nationalpark Pan de Azúcar, ja, Zuckerhut gefahren. Leider war der Pan de Azúcar Nationalpark bewölkt. Das hat nicht so Spaß gemacht wie beim letzten Mal. Gleich beim Ausgang durch den Tal, das war extrem reizvoll.
Jetzt sind wir nördlich auf der Küstenstraße, nördlich von Tal Tal, Route 1, Teil der Panamericana. Der andere Teil verläuft da hinter den Bergen geradeaus. Wir haben uns für die kurvige Variante entschieden, natürlich. Für mich ist es auch der, ja, was ich jetzt kenne, schönste Abschnitt nördlich von Santiago, der schönste Küstenabschnitt. Es ist unglaublich laut mit dem Wind. An der Küste windet es eigentlich dauernd. Bis auf heute Morgen nicht, deshalb war wohl auch so neblig. Wir sind nun bei Paposo weiter auf der Küstenstraße geblieben. Die Panamericana geht da rechts den Berg hoch, macht innerhalb weniger Kilometer, 1000 Höhenmeter. Wir bleiben aber auf der weniger befahrenen Küstenstraße nach Caleta del Cobre, oder wie hieß das nochmal? Das sind nochmal 100 Kilometer hier lang. Ein Abschnitt, den ich selbst noch nicht kenne. Einmal ein kurzer, kurviger Abschnitt. Wunderschön. Sehr speziell hier wieder mal felsig. Wow. Sieht aus wie Lava nach Vulkanausbruch, das da runtergeflossen ist. Vor langer, langer Zeit. Plötzlich ist hier viel mehr Sand und ganz andere Farben. Wir sind nun in Caleta del Cobre. Ich habe keine Ahnung, was das ist. Ist das wieder eine Mine oder was? Aber ein
Ort ist es irgendwie nicht. Liebe Leute, ich habe doch schon einige Küstenstraßen auf der Welt erlebt. Also irgendwie Neuseeland, ich war in Südafrika, ich bin zum zweiten Mal in Südamerika. Das waren 100 Kilometer, 100. Uns sind 2 Autos begegnet. Das ist eine bestens ausgebaute Straße. Da sind so ein paar Wellblechhütten oder so. Ich weiß nicht, welcher Weihnachtsmann Chile solche Straßen geschenkt hat. Es ist unglaublich. Eine Küstenstraße ganz allein für uns. Und wirklich bestens ausgebaut. Aber Wind ist genug hier. Der Küste entlang ging es jetzt noch. Aber hier, da zieht's durchs Nadelöhr. Also, wie ich die Schilder interpretiere, sind das jetzt 55, von unten 56 Kilometer bis zur Panamericana zurück. In weniger Minuten sind wir jetzt auf 1000 Meter gestiegen. Temperatur ist noch dieselbe wie unten am Meer. Das sieht schon wieder sehr abgefahren aus. Ei. Man stelle sich das bei klarer Sicht vor. Und wenn wir schon in der Nähe waren, wollte auch die Skulptur Mano del Desierto, also Hand der Wüste, besichtigt werden. Die Vororte von Antofagasta zeigten sich wenig einladend, ganz im Gegensatz zum vorweihnachtlichen Lichtermeer in der Nacht. Guten Morgen, liebe Leute aus Chile, aus der Atacama. Wir sind heute Morgen raus aus Antofagasta, Chile, am Meer, eine große Industriestadt. Wir sind jetzt auf der Autobahn bis Boquedano gefahren und sind jetzt rechts weggebogen in die Atacama. Also okay, das ganze Gebiet heißt eigentlich Atacama. Boquedano liegt auf, oder Baquedano liegt auf 1100 Meter oder so. Wir steigen jetzt meines Wissens auf etwa 2500 nach San Pedro de Atacama, wobei wir eigentlich den Salar de Atacama durchqueren, oder ein Teil davon. Benny war erst sehr skeptisch, ob das machbar ist. Es sind jetzt noch 300 Kilometer, wir haben vor 50 Kilometer getankt. Meine Reichweite beträgt etwa 450 Kilometer, die von Benny 370, bei ihm ist eher knapp. Wir haben Wasser dabei, wir haben eine Fuel Bladder, also einen Tankbeutel von Giant Loop, den Amarillo heißt er, glaube ich, dabei. Der hat 2 Gallonen, 7,6 Liter. Käme man nochmal 150 Kilometer oder, naja, bei extremen Gegenwind mindestens über 100. Ja, das Ungewisse ist halt die Piste. Ich meinte, es ist eigentlich alles mittlerweile harte Piste, also zum Teil vielleicht nicht asphaltiert, aber so eine gewalzte Erd- oder Sandpiste. Das ist eine Hauptverbindungsroute, die wird auch auf Google angegeben. Insofern bin ich hier relativ, soll ich sagen, nicht respektlos, aber ich sehe da eigentlich keine Bedenken, diese Route zu fahren. Schauen wir mal, es ist natürlich sehr remote, also da sind jetzt auf 250 Kilometer ist da kein Dorf mehr. Das sind verschiedene Minen mit ihren Städten, Dörfern, da gibt es Casinos, Restaurants. Das ist eine Posada oder ein Restaurant. Ich denke, von denen gibt es dann auch noch weitere. Das ist etwa das, was uns erwarten wird, denke ich mal. Plus natürlich dann
die riesige Weite des Salar de Atacama, der ja eigentlich nicht wirklich ein Salzsee ist, eher so eine Steinwüste. Also alleine sind wir hier nicht. Da kommt Minimum jede Minute ein LKW entgegen. Ich weiß nicht, ob das dann auf den ganzen 200 Kilometer, die jetzt noch bis Beine übrig bleiben, ob das so bleibt. Aber da draußen sind gigantische Industrieanlagen, Minen und Sonnenkraftwerke und ich weiß nicht. Hier haben wir wieder so eine gewalzte Sandpiste, geschliffene, meinte ich. Hat man mir mal erklärt. Hier ist eindeutig erkennbar, dass das irgendwie Salzpisten sind. Aber ich war noch nicht mit der Zunge drauf. Und die Hälfte des entgegenkommenden Verkehrs zwinkert einem zu, blinkt kurz, hebt die Hand, wie bei Motorradfahrern in Europa. Hier ist es egal, was für ein Fahrzeug. Das mit diesen Zonen habe ich nicht begriffen bisher. Da gibt es die grüne Zone, die gelbe Zone. Keine Ahnung. Es ist schon krass. Gestern an der Küstenstraße, Route 1, nördlich von Taltal hoch nach Caleta de Cobre. Das waren 100 Kilometer Küstenstraße, gefolgt von einem Pass zurück zur Panamericana, 50 Kilometer. Zu Beginn sind uns da zwei Autos begegnet. Zwei Autos auf 150 Kilometer und hier sind gefühlt so viele LKWs unterwegs wie im Schweizer Mittelland. Also das ist unglaublich viel Verkehr mitten durch die Atacama. Jetzt stand da eben Cabina Húmedo, also feuchter Weg, feuchte Straße, ist tatsächlich hier ein bisschen feucht. Ich mache jetzt hier keinen Bremstest, aber eigentlich ist die Piste immer gut zu fahren. Ich weiß nicht, wahrscheinlich ist das Grundwasser, was hier rausdrückt ein bisschen. Jetzt haben wir hier gerade eine richtige Steigung zwischendurch und wir sind schon auf über 2000 Meter Höhe. Also wir sind auf 100 Kilometer jetzt 1000 Meter gestiegen und man merkt es eigentlich eben kaum. Das ist der Punkt. Fährst geradeaus, außer jetzt gerade hier. Und jetzt müsste man dann den Salar de Atacama sehen, meines Wissens. Wir kommen unglaublich gut voran. Du fährst permanent 100 oder so. Der Salar de Atacama. Und hier ist schon wieder befestigt. Zumindest war das so angeschrieben. Eigentlich ist die Unterlage etwa dasselbe. Eben wurde es gerade ein bisschen frischer. Da schaue ich noch 24 Grad. Vorhin waren es 30. Bisschen kurviger hier. Und da schaue ich auf die Höhenmeter. Oh, wir sind auf 3000 jetzt gerade. Ein richtig spezielles Stück. Steil, also relativ. Man sieht es den LKWs an, die kriechen hier hoch.
Und jetzt kommt warme Luft. Ich war vorhin wohl ein bisschen verfrüht mit dem Salar de Atacama. Das ist nämlich erst diese Fläche hier unten. Der Salar de Atacama. Mit einer riesigen Salzmine damit, oder was auch immer. Ich schätze mal, da wird Salz abgebaut. Und hier ist ziemlich steil, diese Cuesta. Oh, jetzt rüttelt es aber unglaublich. Das ist noch eine alte Straße und das ist jetzt ein System-Test. Da plötzlich beim neuen Asphalt ging es nebenher, da waren sie noch nicht so weit mit Asphaltieren. Da war es Baustelle schon mal recht grob. Ich habe es erst mit 60 versucht. Benny ist dann an mir vorbei und das hat er mit 90 drüber gebrettert. Das war dann ein bisschen besser. Und jetzt wieder wunderschönes Gleiten. Wir haben kurz eine Pause gemacht, eine Fotosession. Und das Spezielle, was hier so erdig aussieht, das ist echt, ist wahrscheinlich Erde aufgeplatzt, aber knallhart mit Salzkruste, scharfkantig, habe ich so noch nie gesehen. Sehr speziell. Wir haben jetzt noch 120 Kilometer bis San Pedro. Meine Maschine sagt Restreichweite 200 Kilometer, also geht das locker auf. Aber meines Wissens sind wir schon bald in Peine. Wir sind um Peine vorbei. Peine. Der Salar linker Hand, geradeaus geht's nach San Pedro. Hier rechts geht es dann bald nach Socaire und so hoch zum Paso de Sico. Wir fahren jetzt einfach mal geradeaus bis zum Horizont. Endspurt nach San Pedro de Atacama. Fehlen noch knapp 40 Kilometer, gerade eben durch Tocoano vorbei. Da hinter den Bergen übrigens ist schon Bolivien. Da zwischendurch geht es hoch hinüber nach Argentinien und links kann man dann abzweigen nach Bolivien, die Lagunenroute. San Pedro de Atacama in Sicht, noch ein bisschen mehr als einen Kilometer. Hier gibt es mal Pause, ein bisschen ausspannen. Wir waren jetzt 8 Fahrtage unterwegs von Santiago de Chile bis San Pedro de Atacama. Vor allem die letzten 3 Tage waren praktisch ausschließlich Asphalt. Da haben wir weit über 1000 Kilometer gemacht. Insgesamt waren das jetzt wahrscheinlich 2500 Kilometer.
Ja, ich kann jetzt schwer abschätzen. 400, 300, 400 Offroad. Vor allem Tage 2, 3 und 4. Es ist heiß, 32 Grad. Wir sind auf über 2.500 Meter. Schaue ich jetzt gleich nach. 2,4 sind wir. Jo, mehr Bilder dann, wenn wir von hier weiterfahren. Ich hoffe, ihr seid auch beim nächsten Mal wieder mit dabei und freue mich über jedes Like und jedes Abo.